Kanzamba Zalokumu. Gott sei wirklich gelobt. Donc, Touti Kotanga, Acte des Apôtres, chapitre Wir 9, haben im Kapitel 9 gelesen, verset 8 tina 11. von 8 bis 11. Bon, on baki, babeta 7 na verset 10. Und ich hatte gesagt, Vers 10 nochmal C'est wiederholen, très important. weil das ist sehr wichtig. Là, on a zongeli yango. Und deswegen lese Or, ich das il y nochmal avait vor. à Damas un disciple nommé Ananias. Le Seigneur lui dit dans une vision, Ananias, il répondit, mais voici, Seigneur. Oui, 11 également. Et le Seigneur lui dit, lève-toi, va dans la rue qu'on appelle la droite et cherche dans la maison de Judas un nommé Saul de Tarse. Amen. Amen. Que Dieu soit loué, mes frères. Gott sei gelobt, liebe Geschwister. Donc, nous continuons avec notre étude biblique sur le livre des Actes des Wir Apôtres. machen immer noch in dieser Bibelstudie Apostelgeschichte weiter. J'aime les études des livres bibliques. Ich mag Bibelstudien. Pourquoi? Warum? Parce que ça permet à Weil ce das ermöglicht, qu'on ait le maîtrise du livre même. es ermöglicht, dass man das Buch versteht. Omoni soki si bafunguli livre wana mingi, Wenn man das Buch schon erörtert, ezopeso maîtrise ya livre wana. das gibt einem das einfache Ja. das Verständnis. Ata bato mo quelque part, mutu mo atanya quelque part, yo déjà wana mako mingi okobimisa na Auch wenn du livre. irgendwas darüber hörst, du weißt, weil du kennst die Geschichte, den Hintergrund auch. C'est pourquoi moi je suis plus vraiment un grand amoureux à bêtise Und biblique. deswegen, ich mag Bibelstudien sehr. Nazala su makasi na ba prédication te. Also muss ich ehrlich sagen, mehr als normale Predigten. O étude biblique na moni kolisaka bato mbangu. Weil durch Bibelstudien kann man schneller wachsen. Botala kaka chapitre 9, combien de temps to sel nango? Wie lange sind wir jetzt schon mit Kapitel 9 befasst? Justement parce que c'est ça l'étude biblique. Das ist einfach Bibelstudie. Sur la prédication chapitre 9 nangana na sanction na liboke mbala moko pamf et sili o retenu katam sur le moko. Wenn das eine Predigt wäre, dann hätte ich vielleicht einmal Kapitel 9 gepredigt und dann weiter. Donc acte des apôtres c'est très important surtout pour na biso baba na nzambe. Und Apostelgeschichte ist sehr wichtig für uns Kinder Gottes der heutigen Zeit. Oko tonga venir te mukilime meloba oko tonga le lendemain te soki o sala légion na ndenge lobi elegakite. Du kannst nicht das Morgen aufbauen, wenn du nicht weißt, was gestern war. Donc acte des apôtres ezali lokola lobi na biso bana nzambe ndenge ezalaki. Und das Apostelgeschichte ist wie für uns Kinder Gottes das Gestern. Comment les apôtres, Wie die les Apostel. disciples ont évolué. Wie die Apostel, wie die Jünger Et ils ont permettre biso, bien entendu, to sala, to peser, to banenge nini biso zo fonctionner, wie wir heute laufen. par rapport à bandeko na biso lobby, est-ce que ça va ou ça va pas? Wie wir das laufen, ob das genauso ist. Alors là, tout le monde a apôtre Paul. Also wir sehen den Apostel Paulus. Donc voilà, botikana bengano Saul. Hier ist er noch Saulus von Tarsus. Tozomona Saul de Tarse awa. Saulus von Tarsus, O to bengil apôtre Paul. den wir heute Apostel Paulus Mais nennen. pourquoi so bomano ba chrétien na komba Saul. Damals, wo er noch gemordet hat, namens Saulus. Verset lobi. Der Vers sagt Tanga uns, zo kene bomba ba chrétien. als er auf dem Weg war, Azo kene kanga bango. sie festzunehmen, Babi ke Yesu abimili na nzela. ist ihm Jesus unterwegs erschienen. Et qu'est-ce qui va se passer Und tango was Yesu war abimili? passiert? Verset lobi clairement. Der Vers sagt, Akoyaki asololi na Yesu ba sololi. er ist umgefallen und er hat sich mit Jesus unterhalten. Andimi. Donc amikitisi liboso a Yesu. Er hat sich vor Jesus auch gedemütigt. Pe Yesu lobi na ye kota na ville. Bakoyebi so nini osala. Und Jesus sagte, geh in die Stadt, man wird dir sagen, was du tun sollst. Oui, akoti na ville. Er ging in die Stadt Akeko demeurer quelque part, nanda kwa mutu moko. und er blieb da im Haus von jemandem. Mais qu'est-ce qui va se passer? Und was war passiert? Voilà là où commence le problème. Makasi la partage na biso lelo. Und da ist das Hauptpunkt von unserer heutigen Studie. Na verset 10. In Vers 10. Verset lobi. Der Vers sagt, Nzambe akeko se révéler à un disciple. die Bibel sagt, Gott hat sich aber einem Jünger offenbart. Un disciple. Einem Jünger. Bolimbisa na bandeli verset 10 babi. Or il y avait à Damas un disciple nommé Ananias. Es war aber in Damaskus ein Jünger namens Ananias. Na mboka wana Damas In babi dieser Stadt Damaskus ezalaki na disciple moko. gab es einen Jünger. Alléluia. Amen. La Bible ne parle pas d'un pasteur. Die Bibel sagt nicht, da gab es einen Pastor La Bible ne parle pas d'un bishop. oder einen Bischof. La Bible ne parle pas d'un apôtre. Die Bibel spricht auch nicht über einen Apostel. Mais la Bible parle d'un
disciple. Aber die Bibel spricht über einen Jünger. Amen. Amen. Un disciple. Nzamba lobi na disciple on a kombone Ananias kende esika tel nandaku tel kende kuta na un certain Saul kende ko bonde la pona ye pe ko sunga ye. Und Gott sprach zu ihm, geh in einem Haus und begegne den Saulus und bete für ihn. Ba discuta ki na Nzambe. Es gab eine Diskussion mit Gott. Nzambe alobi mutu wana zali instrument oyo ngai na poni. Und Gott sagte, das ist ein Instrument, das ich auserwählt habe. Aza instrument na nga na poni. Er ist mein Instrument. Amen. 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 Nzamba lobi azali instrument oyo ngai na poni. Gott sagt, das ist mein Instrument, den ich auserwählt habe. Alléluia. Amen. Voilà. Ananias a écouté Paul. Ananias ging zu Paulus. Il a parlé avec Paul Er hat mit ihm geredet, de la part du Seigneur. von Herrn. Il a prié pour lui. Er hat für ihn gebetet Missionnaire Fungwami. und seine Augen wurden geöffnet. Et Paul a continué na katia lisanga ya bana nzambe. Und er kam dann in der Gemeinschaft der Heiligen. Mais regarde mes frères. Aber schaut das mal genauer. Vous savez, quand Samarie était sauvée, Als Samaria gerettet wurde, la ville de Samarie était die sauvée, Stadt Samaria, qu'est-ce qui va se passer? was war passiert? Dieu avait envoyé Pierre. Gott schickte Petrus. Pierre, je croyais Jean, si j'ai une bonne mémoire. Ich glaube mit dem Johannes, wenn ich mich recht erinnere. Pierre et Jean. Petrus und Johannes. Na acte 8, In 14. Apostelgeschichte 8, Vers 14. Nzamba tindaki Pierre et Jean na Samarie. Gott schickte Petrus und Johannes nach Samaria. Oui, solo à Samarie, Philippe est parti, il prêche toute la ville est sauvée, mais les disciples, biska bazala, apôtres biska bazala qui na Jérusalem, batindi, ils ont envoyé Pierre et Jean, qui na Samarie, qui ne ko poser fondement Ihr wisst ja dans cette die ville. Geschichte von Samaria, wie der Philippus dahin ging, wie er die ganze Stadt gewonnen hat. Und so schickten die Apostel Petrus und Johannes, um das Fundament in Samaria aufzubauen. Souvenez-vous encore de Corneille. Erinnert euch an Cornelius. Et Corneille, quand Nzambe a décidé à Bikisaye, attindi Pierre. Als Gott entschieden hat, ihn zu retten, schickte er den Petrus. Et pas il y a Corneille. Petrus geht zu Cornelius, Même les paroles bringt ihm das Wort und bete für ihn. Et tous ces gens, vous allez remarquer, ils n'étaient pas de danger pour l'église. Und all die Leute waren keine Gefahr für die Gemeinde. Ils ne présentaient aucun danger pour All die l'église. Leute, die haben keine Gefahr für die Gemeinde dargestellt. La ville de Samarie Die Stadt Samaria n'était pas un danger pour les enfants de Dieu war keine Gefahr für die Kinder à Gottes cette époque. damals. Vous allez voir également que Corneille, Cornelius, la Bible dit même er hatte ein gutes Herz. azalaki ne danger te pona bana na Nzambe. Er war keine Gefahr für die Kinder Gottes. Mais pona lobiko na bango Nzambe atindi ba apôtre. Aber für deren Errettung hat Gott die Apostel geschickt. Mais la Bible dit Und die Bibel sagt, pour Saoul. aber für den Saulus. Saoul azalaki nani? Wer war Saulus? Hein? Saoul azalaki nani bana na Nzambe? Wer war er denn? Par rapport à l'église, Saoul, qu'est-ce qu'il était? Wenn wir das jetzt zur Gemeinde darstellen, Vous savez, wer war es? il était un danger pour Ihr wisst, l'église. er war für die Gemeinde eine Gefahr, Il tuait les chrétiens. weil er hat getötet. Bozomona même, botala même tango Nzambe atindi Ananias agnekuta na Saoul. Ananias a discuté de aboyi. Als Gott Ananias schickte zu Saulus, er hat auch mit Gott diskutiert. Ananias abina yebina botanga bokita tina sebo mona. Abi mais non Nzambe ndeko wana zali danger pour l'église. Azo bomaba na Nzambe na kokuta na Ananias yete. sagte sogar zu Gott, er ist eine Gefahr, ich kann nicht zu ihm. Ananias aboyi. Er hat erst widerstanden. Parce qu'il était, Saoul était dangereux. Saulus war gefährlich. Mais likambo kamo ezanini. Aber das Erstaunliche, Pona batu o bazana bango bagina bango dangereux te Nzambe otinda ba apôtre. bei den Leuten, die keine Gefahren waren, schickte Gott die Apostel. Mais pona muto aza très dangereux. Für jemanden aber, der gefährlich galt, Nzambe atindi un simple disciple. schickte Gott einfach nur einen Jünger, Habi Ananias. Ananias. Babi un disciple. Babi, Un il y avait un disciple à Damas. In Damaskus war ein Jünger. Un disciple. Ein Jünger. Pour un homme dangereux, Dieu envoie un disciple. Bei jemandem, der als gefährlich galt, schickte Gott den Jünger.
alobi kende yonde mtokende. Du musst dahin gehen. Mission dangereuse yonde un Das disciple. ist eine Mission und da gehst du hin als Jünger. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, aujourd'hui j'aimerais tout simplement pour partager na yo le regard que le Seigneur a sur ses disciples. und ich möchte einfach sagen, den Blick, den Gott auf seine Jünger hat. Ce que Dieu attend d'un disciple. Was Gott auch von einem Jünger erwartet. Alléluia. Amen. Nalingo yeba regard nini nzamba za nango pona disciple. Mit welchem Blick betrachtet Gott einen Jünger? Mes frères, Liebe Geschwister, un disciple n'est pas n'importe qui. ein Jünger ist nicht irgendwer. Un disciple, mes frères, azali mis à part pour le Seigneur. Ein Jünger ist für Gott abgesondert. Un disciple, c'est celui-là qui est mis à part Er pour le ist Seigneur. abgesondert für den Herrn. Et c'est très important, le na partage, on a comprendre regard, on nzamba za nango pour un disciple. Ich möchte, dass du durch diese Lehre verstehst, welchen Blick Gott auf einen Jünger On hat. va lire un peu beaucoup de versets aujourd'hui. Je vois Heute lesen wir etwas mehr Verse und wir schlagen auf in Lukas. Luc 14, 25 à 26. Wir schlagen auf in Lukas 14, 15 und 26. Entschuldigung. 14, 25 à 26. Lukas 14, Comment? 25 und 26. Ngana tangi. Donc je dis bien, sous-thème to partager les lots et ali le regard du Seigneur sur son disciple. Also der heutige Punkt ist einfach nur der Blick des Herrn über seine Jünger. Si tu veux encore sur ses disciples. Über seine Jünger. Voilà, natangi na kombo ya Yesu. Mutu moko azwi? Hat jemand gefunden? Ça va, yo tanga mais so tangi nazo obligé na tanga Ich sur na lese im français. Namen Jesus. Es zog aber eine große Volksmenge mit ihm. Und er wandte sich um und sprach zu ihnen: Wenn jemand zu mir kommt und hasst nicht seinen Vater und seine Mutter, seine Frau und Kinder, Brüder und Schwestern, dazu aber auch sein eigenes Leben, so kann er nicht mein Jünger sein. Des grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit, si quelqu'un vient à moi et il ne hait pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs, et même sa propre vie, Auch sein eigenes Leben, il ne peut être mon disciple. so kann er nicht mein Jünger sein. Aïe, aïe, aïe. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, un disciple, Un Jünger. le regard du Seigneur, c'est schau son mal, disciple. wie Gott auf die Jünger blickt. Nos disciples, ça mutu pambate. Ein Jünger ist nicht irgendwer. Alléluia. Amen. Et on a bien que pour la Samarie, Samarie qui ne Samaria. représentait aucun danger pour l'église, Samaria. Dieu envoie Jean et Pierre. Stellte keine Gefahr dar und Gott schickte Petrus und Johannes. Oh, comme on l'a bien mbiaka. Das waren wirklich die Ältesten, die Apostel. Bato bakota penza. Die waren sehr tief in das Wort. Pona Corneille, Für Cornelius, Corneille qui ne représentait aucun der danger war pour keine l'église. Gefahr für die Gemeinde. Coup de babi qui ne dégomme mon thème Er malamu. war gutes Herz. Mais Dieu envoie Pierre. Und Gott schickte den Petrus. Mais pour Saoul, Aber für Saulus, qui est reconnu comme l'ennemi de l'église à l'époque, der damals für die Gemeinde wie ein Gegner war, lui qui ravageait l'église, der die Gemeinde zerstören wollte, vous avez appuyé, montazo que nous senga ba lettre yé mon pas ba sacrificateur pour der aller selbst tuer l'église. bei den Priestern Les um Chrétiens. Briefe gebeten hat, Erlaubnis zu morden. Mais pona lobi ko ndeko wana, Für seine Errettung, pona ko bondela ndeko wana, um für ihn zu beten, pona ko encadrer ye. um ihn aufzubauen, Nzamba tindi un disciple, schickte Gott einen Jünger, pas un apôtre. kein Apostel. Le terrain où il y a compliqué, Nzamba tindi un disciple. Da, wo es kompliziert war, schickte Gott einen Jünger. Mais en réalité, il devait envoyer Pierre, Jean, Vielleicht hätte Gott auch Petrus und Johannes da schicken können. apôtres wana, Die les Apostel. apôtres. Mais non, pas les apôtres. Aber Gott schickte nicht die Apostel, Un disciple. einen Jünger. Ayeba ine goûté sans griffe. Ohne, also der war gar nicht bekannt. Pour na muto dangereux yo. Jemand, der gefährlich war, gehst du. Pourquoi? Warum? Parce que nos frères dans le Seigneur, Weil, il est important que tu comprennes les regards que Dieu Es ist wichtig, a sur ses disciples. dass du weißt, welchen Blick Gott auf seine Jünger hat. Un disciple n'est pas n'importe qui Weil das, du devant bist nicht Dieu. irgendjemand vor Gott. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Un disciple est même Un plus Jünger. grand qu'un apôtre. Ein Jünger ist eigentlich größer als ein Nous Apostel. allons voir cela. Werden wir sehen. Un disciple. Ein Jünger. C'est ça même l'identité d'un enfant de Dieu. Das ist Un die disciple. Identität eines Kind Gottes. C'est ça notre titre Das ist der Titel, den wir des tragen. disciples. Jünger.
Et la Bible dit, oyo akotika kokabwana ye moko te. Und die Bibel sagt, wer sein eigenes Leben nicht zurücklässt, Kokabwana na mama na papa na yo, der sich nicht trennt oder hasst seinen Vater und na Mutter, bana na yo te, sogar deine Kinder, akokozala disciple na nga te. der kann nicht mein Jünger sein. Aïe, votre disciple est terrible. Hein? Das ist hart. Il faut haïr ton père, ta mère Du sollst hassen Tes deinen Vater, enfants. deine Mutter, deine Kinder et t'haïr toi-même. und dich selbst. Alléluia. Amen. Ça dit tout simplement mutu oyo akabwani na mukili. Das heißt, derjenige, der wirklich von der Welt getrennt ist, Akabwana ye moko. der von sich selbst getrennt ist, Mutu oyo a renoncé na ye der moko. von sich selbst zurücktretet. Quand on dit haïr son père et sa mère, c'est par rapport c'est par rapport il y a vision, il y a pensée. Und mit Hassen, das sind einfach nur die Visionen. Was sind deine Gedanken vorgeht? Par rapport il y a ligne Die Linie, spirituelle. der geistlich gemeint. Alléluia. Amen. Voilà ce que Dieu attend de cela. Gott erwartet das. Il y a par rapport il y a ligne spirituelle, vision Geistlich, spirituelle. deine Vision. C'est très Das important. ist sehr wichtig. Donc peut-être ta mère est musulmane. Vielleicht ist auch deine Mutter Moslem. Yole okutena Yesu bo kabwana par rapport il y a Und wenn vision du spirituelle. Jesus boza begegnest, dann werdet ihr euch auf eine gewisse Weise trennen. Die Intérieur, geistliche Vision. intérieur, Von innen. kabwana. Innen seid ihr dann getrennt. Zomona. Donc un dabi oyo nanu akabwana ba papa na mama na bana ete na ye mo côté na ye mo na nzoto na ye. Derjenige, der sich nicht von Vater, Mutter, Geschwister, Kinder und von sich selbst trennt, Ne peut pas être le kann disciple du nicht Seigneur. mein Jünger sein. Mon frère dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Un disciple c'est celui qui est séparé ein du Jünger monde. ist jemand, der von der Welt Il abgesondert est, ist. il est séparé de soi-même. Der ist von sich selbst getrennt. Donc soi-même ça veut dire que bongai, Das heißt, von dir selbst, dein Ich, bonga, mein Ich. nga. Ich, Donc faut nous kabwana na yo mo. trenne dich davon, von Na ba deinem Ich, pensée na yo. von deinen Gedanken. C'est ça un disciple. Das ist ein Jünger. Donc ce que nous kabwana yo mo côté na bilo na mokilité na maman na papa na ote par rapport à vision Wenn spirituelle. du von der geistlichen Vision nicht davon getrennt bist, Baninga na yote, auch von Freunden, tu ne peux pas être le disciple du Seigneur. kannst du nicht der Jünger Gottes sein. Amen. Amen. Regarde-moi un disciple. Schaut mal, was ein Jünger ist. Un disciple, ça muto, ça mis à part pour le Ein Seigneur. Jünger ist jemand, der wirklich abgesondert ist für den Herrn. Akabwana biloko nyonso wana, il est maintenant mis à part pour le Seigneur. Der ist abgesondert für den Herrn. C'est lui un disciple. Der ist ein Jünger. Un disciple, c'est quelqu'un qui est dans l'école du Seigneur. Der ist wirklich wie in einer Schule für Gott. Parce qu'en grec, le terme disciple, c'est mathetes. Denn auf Griechisch heißt ihr Jünger Mathetes. Mathetes qui veut dire tout simplement un étudiant ou un élève. Student, Jünger. Élève Schüler. ou étudiant. Donc, un disciple, il est dans l'école du Seigneur Und ein toute sa Jünger vie. ist einfach das ganze Leben in der Schule wie von Gott. C'est pourquoi Matthieu 28, 19, Ezobanabiso, allez, faites de toutes les nations des disciples. Und Matthäus 28, 19 sagt uns, geht hin in alle Welt und macht meine Völker zu meinen Jüngern. Pas des apôtres, Nicht macht sie zu meinen Aposteln, pas des pasteurs, auch nicht zu Pastoren, des disciples. aber zu Jüngern. Allez, faites de toutes les nations des disciples du Geht hin Seigneur. und macht alle Völker zu meinen Jüngern. Alléluia, pas des prophètes. Auch nicht zu Propheten. Nzamba tindo ono sala ba prophète te na Gott ba sagt nicht, na wir ba pasteur sollen die te, Leute aus Pastoren oder Propheten machen, mais ba disciples. aber Jünger. Alléluia. Amen. C'est très important. Weil das ist sehr wichtig. Et vous allez voir na mbango na ko bakisa susu Luc 6 hein, Wir lesen kurz in Lukas 6, 12 13. 12 und 13. Luc 6 12 13. Lukas 6, 12 und 13. Bokomi na tangi. Ihr könnt euch das auch notieren, später lesen, aber ich lese hier vor. En ce temps-là, Jésus se rendit sur la montagne pour prier. Il passa toute la nuit à prier Dieu. Quand le jour parut, Und als es Tag wurde, il appela ses disciples rief er seine Jünger, et il en choisit 12
zu sich und er wählte aus ihnen 12, auxquels il donna le nom d'apôtres. die er auch Apostel nannte. Alléluia. Amen. Vous avez compris quelque chose ici? Habt ihr diesen Vers verstanden? Babi Yesu, Yesu a bengi ba disciples. Il y avait beaucoup de disciples. Er hatte viele Jünger. Jésus-Christ avait beaucoup de disciples. Jesus hatte viele Jünger. Nde na kati ya ba disciples wana Und von diesen Jüngern aponi 12 wählte er 12 aus oyo abengi ba apôtres. und die nannte er Apostel. C'est pourquoi je disais que l'apôtre n'est pas plus grand qu'un disciple. Und deswegen habe ich gesagt, ein Apostel ist nicht größer als ein Jünger. Parce que apôtre auti ne na kati ya disciple. Weil ein Apostel kommt aus den Jüngern. Alléluia. Amen. Quelqu'un me comprend? Versteht ihr das Ganze überhaupt? Si tu n'avais pas compris, Also falls irgendwas euch unklar ist, nabaki totanga na Bible. dann werden wir das nochmal lesen. Na kati ya ba disciple nde bazwi ba apôtre. Aus den Jüngern nannte Gott die Apostel. Alléluia. Amen. Donc apesi bango kaka kombo ba disciple azwi 12 abi na pesi bino kombo ya ba apôtre. Er nannte aus den Jüngern 12, die er dann Apostel nannte. Alléluia. Amen. Ils sont d'abord des disciples. Aber die waren erstmal Jünger. Nde apesi bango kaka kombo. Und so nannte er die dann Apostel. Alléluia. Amen. Donc c'est pourquoi je disais que les disciples sont plus grands que les apôtres. Und ich sagte, dass die Jünger sind größer als die Parce que Apostel. ba disciple auti na kati ya ba apôtre, te ba apôtre nde ba uti na kati ya ba Nicht disciple. ein Jünger kommt aus den Aposteln, aber Apostel aus den Jüngern. Et yango wana bien dans le Seigneur Liebe Geschwister, na 1 Corinthiens in Korinther, na mukanda ya Corinthiens babi pour la première fois les disciples non c'était acte 11 26 pardon. Verzeihung, das war Apostelgeschichte Acte 11 26 balobi 11, 26. pour la première fois Zum ersten Mal les disciples furent appelés chrétiens. wurden die Jünger Christen genannt. Babi c'était à Antioche In Antioch pour la première fois. zum ersten Mal. Babi que les apôtres furent appelés chrétiens. Nicht die Apostel wurden Christen genannt, C'était des disciples. aber die Jünger Nde babengaki bango ba chrétien. wurden zu Christen genannt. Alléluia. Amen. Un disciple Ein Jünger aza muto moke te na miso na Nzambe. ist wirklich groß für Gott. Vor Gott. C'est une antenne de Dieu. Das ist wie eine Antenne. Disciple azali antenne ya Nzambe. Ein Jünger ist wie eine Antenne. Bisika yo vandaka. Da, wo du wohnst, Yo nde ozo repente antenne ya Nzambe na coin du wana. stellst wirklich Gottes Antenne dar. Même Nzambe so alingi opérer. Wenn Gott wirken möchte Abi ka antenne nanga moko und azawa. er weiß da, wo du bist. Alléluia. Amen. Abi ka antenne nanga moko azawa donc Meine Antenne ist da. mission nango koto yo na otinda ye po. Und wenn ich da eine Mission koleka habe, na nzela antenne oyo. dann gehe ich über diese Antenne. Boyebi même ba compagnie ya communication. Selbst die Firmen der Kommunikation, Certes, baza na ba base na bango bisika ba antenne ya minene die oyo haben gérera ba deren communication na bango. Basis, wo die ganzen Antennen sind, wo das Ganze verwaltet wird, die ganze Mais Kommunikation. attention, Aber tombola misu. wenn du genau schaust Tala likolo ba immeuble ya pembeni, peut-être même immeuble na bino. und wenn du auf euer Gebäude hochschaust, Ezanga na ba antenne moko ya mikie ya ko batia likolo. da gibt es auch Antennen auf dem Dach. Eza ba antenne eza ko appartenir na ba compagnie ya communication. Das gehört den Kommunikationsgesellschaften. Eza ya mukie. Kleine Antennen. Ba compagnie ya communication likolo ba immeuble ba ndako batie batia ba antenne ma mikie. Die haben da kleine Antennen drauf. Eza antenne oyo ezoko sala relais entre base na bango ya munene na coin au bino bozali. Das ist so eine Verbindung zwischen der Basis und der Bereich, wo die Leute da wohnen. C'est-à-dire que soki mutu abengi yo euti na ba satellite na bango ekokwea nano na antenne wana mukie oza pembeni na Wenn yo. dich jemand anruft, kommt es aus der Basis der Satelliten zu der Antenne, wo ihr wohnt. Po yango nde ezocontrôle réseau na bango côté Weil bino. das kontrolliert halt die Umgebung da. Après ekiti epa na yo. Dann kommt das zu dir, der C'est Anruf. comme ça fonctionne. Und so funktioniert das. Biso pe toli ba antenne ya Nzambe. Wir sind wie Antennen für Gott. Bisika oyo tozali. Da, wo wir sind. Disciple ya Yesu azali antenne ya Ein Christ. Jünger Gottes ist wirklich eine Antenne für Christus. Bisika ovandaka. Da, wo du wohnst, Tu es l'antenne du bist du die Seigneur. Antenne für den Herrn. C'est très important. Das ist wichtig. C'est pourquoi la Bible dit clairement dans Mukanda ya Corinthiens, Die Bibel sagt in Korinther, 2 Corinthiens 5, 20, in 2. Korinther, verset lobby, 5, vers 20. nous faisons l'office de l'ambassadeur. Tout ça, la moussala ya ambassadeur. wir machen die Arbeit der Botschafter. Donc nous sommes un disciple, c'est un ambassadeur du Ein Seigneur. Jünger ist ein Botschafter für den Herrn.
Donc tu es une antenne de Dieu. Du bist eine Antenne für Gott. Ambassadeur azali antenne ya pays na bango na mboka wana bisika azali. Ein Jünger ist wirklich ein Botschafter für das Land, wo er sich befindet. Donc ce qui pays na bango azana besoin de kambu moko na mboka na ko contacter une antenne na bango qui est l'ambassadeur. Wenn dieses Land irgendwas machen möchte, kommt es erstmal über die Antenne, über den Botschafter. Et la Bible dit que nous sommes des ambassadeurs du Seigneur. Die Bibel sagt, wir sind Botschafter. Donc mes frères dans le Seigneur, deshalb, donc Nzambe azo passer na nzela na yo po atteindre milliers moko songolo. Gott geht über dich, um ein bestimmtes Milieu zu erreichen. Nzambe azo leka na nzela na yo. Gott kommt über dich oder durch dich. C'est très important mes frères. Sehr wichtig. Un disciple n'est pas n'importe qui. Ein Jünger ist nicht irgendwer. Et il faut savoir que l'enfant de Dieu, c'est lui le disciple du Seigneur. Und du musst wissen, ein Kind Gottes ist der Jünger. C'est très important que l'Église comprenne ces choses. Das ist wichtig. Ozande yondo zali disciple à Christ, yonde en moi na nzambe. Du als Kind Gottes bist sein Jünger. Oze loko ya mukiete. Du bist nichts Kleines. Nzambe a investir kati na nde na ba disciple na ye. Gott hat vieles in seine Jünger investiert. C'est dans les disciples que le Seigneur a investi. Gott hat in seine Jünger investiert. Donc nous remontons plus loin à Tozu Luc chapitre 10. Lukas 10. Luc chapitre 10 verset 17 à 20. 17 bis 20. Luc chapitre 10, 17 à 20. Lukas 10 von 17 bis 20. Le regard du Seigneur sur Der Blick son des Herrn disciple. über seine Jünger. Disciple azali loka mokete. Ein Jünger ist nichts Kleines. Que personne, le Timothée, que personne ne méprise ta jeunesse. Mouta mépriser yote. Niemand soll dich erniedrigen. Oder deine Jugend. Étant que disciple, Seigneur. Du bist ein Jünger. Mouta mépriser Niemand soll yote. dich erniedrigen. Un disciple très grand. Ein Jünger ist sehr groß. Alléluia. Kobanga mutute po alati babengi apôtre babengi Du sollst dich nicht fürchten vor jemandem, der sich Apostel nennt, archibishop. der sich Bischof nennt. Nous sommes distraits sur des titres. Wir sind abgelenkt von diesen Titeln. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister, L'église est aujourd'hui die distraite dans Gemeinde bas ist titres. wirklich abgelenkt durch diese Titel. Bon, souvent ça la course y a bas titres. Manche die machen so einen Wettlauf mit diesen Titeln. L'église du Seigneur. Gemeinde. On est distrait dans bas Wir titres. sind abgelenkt mit diesen Titeln. Yango monito créer bas titres moko donc Deswegen gibt es heutzutage so viele Titel, die es eigentlich gar nicht gibt. archibishop. Wie Archbishop. Bas titres msuna yoka donc zomo ya makasi mingi. Manche Vous comprenez Titel même sind pas. sehr, sehr stark. Ich weiß gar nicht, was das bedeutet. Non, kobanga titre te. Aber viele fürchten sich für diese Koza Titel. l'intimider na titre te. Sei nicht eingeschüchtert. Disciple et l'équipe à titre nyonso Ein Jünger zu exister. sein ist größer als alle Titel, die existieren können. Les disciples, c'est un disciple, c'est lui l'enfant de Dieu. Weil ein Jünger ist der wahre Kind Enfant Gottes. de Dieu s'appelle disciple du Seigneur. Ein wahrer Kind Gottes ist ein Jünger. C'est très important. Das ist etwas sehr Kombo Wichtiges. wana ya munene koleka ba Dieser kombo nyonso Name existe ist ba. viel größer. Otomi benganaka o apôtre, o Als archibishop. viele Titel, die wir uns benennen, Archbishop, Balongwe ba Apostel koti na ba évêque. und sogar nicht mehr Archbishop, sogar nennen die sich heute Évêque. Balongwe ba koti na ba représentant moral. Sogar manche nennen sich Stellvertreter. Représentant moral. Stellvertreter. Oder Vertreter. L'église moko bazo betla nga lisolo la fois passée o ndeko tel l'église ba pesi ye poste na ba pesi titre ye poste titre ba pesi juge l'église. Letztens hat einer erzählt, in einer Gemeinde haben die einen Bruder ausgewählt, die haben gesagt, ab heute ist dieser Bruder Richter in dieser Gemeinde. Même les juges sont restaurés na Sogar ensemble. Richter gibt es heutzutage in Gemeinden. Fonction na ko juge. Und er hat wirklich diese Funktion des Richters. Enseignement ko munene na ebi munene ba tebele. Das ist eine große Gemeinde und die haben einen Richter auserwählt. Baza na fonction ya juge. Und die sagten, er hat jetzt die Funktion des Richters. Baza na fonction ya inspecteur. Oder Funktion des Inspektors. Na kati église ya nouvelle alliance. Und das ist die Gemeinde vom neuen Bund. Bomoni pourquoi faut te partager tout ça la bêtise des livres actes des Deswegen apôtres. machen wir auch die Studie der Apostelgeschichte. Parce que nouvelle alliance est bandit na acte Weil des da hat ja apôtres. auch das neue Bund begonnen. Et c'est très important
oyeba ndenge nini nouvelle alliance Und ich fonctionner. finde das sehr wichtig zu Ils ont wissen. fonctionné na bapôtre. Ich finde das sehr wichtig zu kennen, wie der neue Bund ist. Sinon oyeba nzela otambola te. Sonst weißt du nicht, wie du laufen kannst und viele werden verwirrt. Alléluia. Amen. C'est très important, Das mes ist frères. sehr wichtig, liebe Geschwister. Ne soyez pas distraits na ba titre Seid bitte belé nicht abgelenkt von den ganzen Oh, Titeln, Juge. von Richter, inspecteur, Inspektor, oye archibishop, Archbishop évêque. und Ewek. Titre ya makasi nzamba pesi biso, c'est disciple, Der größte Titel, den Gott uns gab, ist, Jünger zu sein. enfant de Dieu. Sein Kind. C'est ça un disciple. Das ist ein Jünger. Disciple, yonde enfant de Weil ein Dieu. Jünger ist ein Kind Gottes. Totangi na kombo na Yesu. Deswegen lesen wir das jetzt im Namen Jesus. Donc on est dans Luc chapitre 10, Lukas 10, tozui 17 à 20. 17 bis 20. Bazolo banini. Was sagt uns die Bibel? Les 70 disciples, les 70 disciples. Die 70 Jünger, Na bandeli. Les 70 disciples die 70, reviennent avec joie, disant, Seigneur, les démons même nous sont soumis en ton nom. die kehrten mit Freuden zurück und sprachen, Herr, auch die Dämonen sind uns untertan. On ne parle pas des apôtres, des pasteurs ici, des 70 disciples. Bei den 70 geht es nicht hier um Apostel, Pastoren, aber Jünger. 70 disciples. 70 Jünger. Babi, les démons, bazonga qui ne sengo, babi, les démons, bi Seigneur, ça Yesu, les Sagt démons zu Jesus, même nous sont soumis en ton nom. Die Dämonen sind uns untertan. Jésus leur dit, Und Jesus sagte, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. ich sah den Satan wie ein Blitz 19. vom Himmel fallen. Voici, je vous ai donné le pouvoir. Und siehe, ich gebe euch die Vollmacht. Aïe. Je vous ai donné le pouvoir Ich gebe euch die Vollmacht, de marcher sur les serpents et les scorpions auf Schlangen und Skorpione zu treten et sur toute la puissance de l'ennemi. und über alle Gewalt des Feindes. Je dis bien toute la puissance de Die l'ennemi. Bibel sagt, und über alle Gewalt des Feindes. Vous imaginez? Stellt ihr euch das mal vor. Puissance nyonso Satan appelle ça Satan. Et puissance nyonso Yahweh appelle ça Satan. Alle Macht, das dem Feind gegeben wurde, Babi Nzambe apesi ba disciple na ye puissance ya ko marcher likolo ya puissance nyonso und Satan. Gott gibt seine Jünger die Macht und über alle Gewalt des Feindes. Perlobi et rien ne pourra vous nuire. Und nichts wird euch irgendeiner Weise schaden. Verset 20. 20. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, Doch freut euch nicht, dass euch die Geister untertan sind. mais réjouissez-vous Aber freut euch de, lieber. de ce que vos noms sont écrits dans les cieux. Freut euch aber lieber darüber, dass eure Namen im Himmel Na geschrieben beti sind. sete mes frères. Ich bestehe wirklich darauf. Yesu azolobela azoloba azona ba disciple Hier na spricht ye. Jesus zu seinen Jüngern. Azona ba apôtre te ba Nicht mit den disciple. Aposteln, mit den Jüngern. 72 disciples. 72. Abina bango, premièrement, Abi, je vous ai donné le pouvoir. Ich gebe euch die Macht. Mes frères, na pesi bino nguya. Ich gebe euch die C'est Macht. pourquoi je disais que Dieu a investi sur des disciples. Und deswegen habe ich gesagt, Gott hat in seine Jünger investiert. Il a investi sur des disciples. Er hat auf seine Jünger investiert. Pas sur des apôtres, Nicht d'abord auf sur die des Apostel. disciples. Jünger. Disciples, abi, na pesi bino pouvoir ya kutambula sur les scorpions. Ich gebe euch die Macht, über Schlangen und Skorpione zu Sur treten. toutes les puissances de Und über l'ennemi. alle Gewalt des Feindes. Donc, mutako bangisa disciple Yesu azate. Das heißt, es gibt nichts, was dem Jünger Angst machen kann. Mutako kolengisa disciple Yesu Niemand kann dich azate. zum Zittern bringen. Peloka munene so alobi. Und er sagt noch etwas sehr Großes. Alobi bosepela te po bademo babangi bino bosepela te parce que bakombo na bino eza ya kokomama na bokonzi ya Er likolo. sagt doch nicht darüber, freut euch, dass euch die Dämonen untertan sind. Donc- Aber dass eure Namen geschrieben sind im Himmel. Donc, les disciples sont tout simplement les citoyens du ciel. Und Jünger sind einfach nur Bewohner des Himmels. Alléluia. Amen. Disciples Jünger nde bazali citoyens ya Sind bokonzi ya likolo. Bewohner des Himmelreichs. Ils habitent là-bas. Die wohnen dort. Yesu a conjugué na futurité. Abi, réjouissez-vous de ce que vos noms sont soumis. Denn Pardon, sont écrits. Jesus hat das Dans les hier cieux. nicht
in der Zukunft gemeint, aber es spricht hier in der Gegenwart. Er sagt, doch nicht darüber freut euch, dass euch die Geister untertan sind, freut euch aber lieber darüber, dass eure Namen im Himmel geschrieben sind. Er hat nicht gesagt, freut euch, dass eure Namen im Himmel geschrieben werden. Es geht hier nicht um die Zukunft. Et ça m'a présent, immédiat. Um die Präsenz, um die Gegenwart. Eure Namen sind im Himmel Donc, geschrieben. un disciple n'est tout simplement un citoyen du ciel. Ein Jünger ist ein Bewohner des Himmels. Donc, sur quoi un disciple est surnaturel? Und ein Jünger ist übernatürlich. Ich finde das sehr traurig. Ich finde es sehr traurig, wenn ich so Botschaften höre in einer Gemeinde, die haben das Thema gerade das Übernatürliche. Und ich habe einen Diener Gottes getroffen, der sagt mir, Pastor Philipp, bei uns im Moment haben wir das Thema das Übernatürliche. Für ihn war das etwas sehr Besonderes. Mon frère, qu'on ne puisse pas vous intimider. Aber man soll euch nicht einschüchtern. Un disciple du Seigneur est surnaturel. Ein Jünger ist jemand Übernatürliches. Parce que la Bible dit, Weil die Bibel sagt, il est citoyen du ciel. ist ein Bewohner des Himmels. Clairement, ne vous réjouissez pas de Freut ce euch que nicht. des esprits impurs vous sont soumis. Dass euch die Geister untertan sind. Mais réjouissez-vous Aber freut euch, parce que vos noms weil sont eure écrits Namen dans le ciel. sind geschrieben im Himmelreich. Un disciple, c'est un habitant Ein Jünger ist Du ein Royaume. Bewohner des Reichs, du ciel. des Himmelreichs. Alléluia. Amen. Donc, un disciple est surnaturel. Ein Jünger ist übernatürlich. Il est Du surnaturel. bist einfach übernatürlich, Asa habitant ciel. weil du bewohnst, dir gehört der Himmel. Alors, lelo, ma terre surnaturelle est comme le moko, il y a si parce que c'est compliqué, Die Predigten des Übernatürlichen, dass viele Kinder Gottes sind dadurch verwirrt. Biso mikolo, biso to terne surnaturel. Bei uns haben wir das Thema übernatürlich. Biso to sala ba surnaturel. Wir haben alles übernatürlich. Nathalie na bia ndeko nzamba sunga ndeko yo. Und ich sage, Gott soll denen auch helfen, Il n'est pas enseigné. dass sie belehrt werden. Azomo nango extraordinaire. Weil die finden das besonders, Ayebite que un disciple Aber du die Seigneur wissen est nicht, surnaturel. dass ein Jünger ein übernatürlicher Mensch ist. Nathalie, pasteur Madoté en internet, pasteur hat les im Internet surnaturels. gepredigt. Donc, ozomona Nur, er spricht nur ba titre mikolo bo mona ba siba ne ba doble ba surnaturel. Es geht nur noch über das Übernatürliche. Yebsa été eza nango extraordinaire ta. Aber das ist nicht besonders. Ngai moko na Ich surnaturel. selbst bin Un übernatürlich. disciple du Seigneur est Ein Jünger surnaturel. Gottes, Parce que c'est un citoyen du ciel. weil ein Bewohner des Himmels ist. Son nom est écrit dans les cieux. Sein Name ist aufgeschrieben im Tout Himmel. simplement. Ist Et la geschrieben im Bible Himmel. dit encore, Und die Bibel sagt noch, ils nous ont donné à Pessi Bango le pouvoir de marcher sur les scorpions. Jesus hat uns die Vollmacht gegeben, über Schlangen und Skorpione zu treten. Pe alobi eloko moko te ekonuire bango. Und er sagt, nichts wird euch in irgendeiner Weise schaden. Et la Bible dit encore plus loin, un disciple accompli sera comme son maître. Und die Bibel sagt, ein vollständiger Jünger wird so sein wie sein Meister. Na Luc 6:40. In Lukas 6, Vers 40. Babi, un disciple accompli Ein Jünger, der wirklich vollständig ist, sera comme son maître. er wird sein wie sein Meister. Alors, nous, étant disciples du Seigneur, nous sommes comme notre maître. Und wir als Jünger Jesus sind wie unser Meister. Toza lokola mukonzi na Wir biso. sind wie unser König. Alléluia. Amen. Donc, il est sa disciple, égalité. Was sollte die Angst machen? Il t'a donné pour appeler na ba disciple, je dis bien ba disciple. Er gibt die Jüngern die Vollmacht. Le regard du Seigneur Der Blick des Herrn sur son disciple. über seinen Jünger. Il y a encore un verset qui m'a intéressé. Es gibt ein sehr interessantes Vers. Luc chapitre. Allô, maman? Pour continuer, une question. Oui, Also bevor wir weitermachen, hat Mama Mimi eine Frage. posez, maman. Na une question qui n'a eu qu'un mot, D'accord. pour quelle raison que disciples, à partir des disciples, je ponis les autres les apôtres, les disciples comme un apôtre. Also die Frage von Mama Mimi ist, aus welchem, also habe ich richtig verstanden, aus welchem Grund wurden die Jünger zu Aposteln benannt? Voilà, donc la mission azaki na ngwa kopesa bango. Das war eine Mission, die Jesus hatte, denen aufzutragen. Parce que tout le monde a plus tard ba apôtre ne mutu ba mi fondement. Weil wir sehen später, dass die Apostel das Fundament gebracht Parce haben. que la mission était très grande. Die Mission war sehr groß.
Mission qui munene il fallait kopanza comme ma évangile lobby partout. Die Mission war so groß, dass man das Evangelium überall bringen sollte. Alors il fallait qui monibo ba cause la mingi me na zumwa mi balé mi satu na pembeni pona na fungla mo beloko e batama. Man kann viele Leute haben, aber vielleicht hat man 2, 3 Leute, denen man wirklich zur Seite tut, denen man so das Versteckte oder das Geheime offenbart. Modi yeso so bango azusa ba porte bina bango bi kuna na tei bango na ba parabole me bino na kufungula bino ngop na kupanzela. Denn es gibt Verse, wo Jesus gepredigt hat in Gleichnisse, aber dann hat er seine Aposteln, wenn sie sich zurückgezogen haben, erklärt, was er mit den Gleichnissen gemeint hat. Parce que na métier nyonso masolo akati ezala. Es gibt in jedem Bereich etwas Verborgenes, etwas, was versteckt ist. Alors, à Bendi 12, on a préparé Bango par rapport à la mission. Diese 12 auserwählt aufgrund der Mission, die vor denen stand. Pour dire encore une fois de plus que Nzamba azakamutu basangana pinate. Das ist eigentlich auch nochmals zu sagen, dass Gott kein Gott der Menge ist, der Gemeinschaft. On a partagé ça la fois passée aussi. Wir haben das letztes Mal auch gesagt. Donc à Bengi kaka azuma 12 ou bino 12 boya koto. Jesus hat die 12 genommen und sagte, kommt ihr hier. Parce que l'apôtre pesi bango rôle ya opposé fondement. Denn die Apostel hatten die Rolle, das Fundament zu legen. Donc la mission était tellement qu'il fallait à préparer moi un nombre moko poignée moko mukie. Und die Mission war groß, dass er da eine kleine Menge zurückgezogen hat, um die vorzubereiten. Parce que un disciple peut aussi être séduit par l'ennemi. Weil ein Jünger kann auch getäuscht werden vom Feind. Weil der Kampf ist immer da. Alors voilà, benga qui a 12 wana pembeni pour préparer bango par rapport à la mission qui liboso. Die 12 genommen, um die für diese Mission vorzubereiten. Ba poser fondement. Dass sie das Fundament legen. Et on tourne plus tard. Apôtre poser fondement. Und wir sehen auch, dass die Apostel auch das Fundament gelegt haben. Tout le monde apôtre memi évangile. Die haben das Evangelium gebracht. C'est-à-dire qu'il fallait que moi batumo bazali bosolo kola ba tambusa mupepe mouvement. Und es mussten einfach Leute sein, die das Ganze dann hinter auch führen. Et on kola préférait ko benda 12 pembeni. Und deswegen hat Jesus die 12 auserwählt. Encore plus, damit er noch mehr eröffnet, offenbart. Donc c'est tout simplement. Eigentlich deshalb. Il y avait plusieurs disciples, mais es gab mehrere Jünger. Aber von den Jüngern, il les a nommés, donc appelé combo. Von den Jüngern nahm er dann 12, die er dann Apostel nannte. Poser fondement. Um das Fundament zu legen. Donc c'est juste dans ce sens. Eigentlich nur in diesem Sinne. Tout ça, mais d'abord ils sont des disciples. Aber erstmal waren sie Jünger. Fonction. Und er gab ihnen dann diese Funktion. Mon apôtre a fonction. Das ist die Funktion, ein Apostel zu sein. Das ist kein Titel. Titre na bango zali disciple. Der Titel ist Jünger. Combo. Der Name. Disciple. Name ist Jünger. Disciple yone mwana nzambe. Ein Jünger ist ein Kind Gottes. Und Apostel ist einfach nur eine Funktion. Fonction kaka titre. Kein Titel. Ya on moni le comment les gens sont dans la titrologie aujourd'hui. Aber heute befinden sich die Leute in dieser Titel, einfach diesen Wettlauf. Die Leute geben sogar Geld aus für Titel. Es gibt Leute, wo ich auch kenne, die wirklich Geld bezahlen, dass irgendeiner kommt, für ihn betet, ihn als Apostel benennt. Wir sind auch nicht da, um das Böse zu schmeicheln, zu streicheln. Ich kenne einen Bruder. Daniel qui, je me rappelle, Daniel, ce qui mbala, je crois. Also da gab es einen Bruder hier, der hieß also Moi, weil das ist so ein Lied, was er damals rausgebracht hat. Aber sein echter Name ist Daniel gewesen. Il était ici à Aachen. Der wohnte hier bei Aachen. Selon les informations, il a abusé de plusieurs femmes. Laut Infos hat er sich wirklich sehr schlecht in der Gemeinde benommen, auch mit Frauen. Dann ist er geflohen nach Dänemark. Und da in Dänemark hat er eine Gemeinde angefangen. Und dieser Mann hat wirklich die Apostel, also die auch hier in Deutschland sind, bezahlt. Er gab ihnen Geld. Hier, wo wir wohnen in Deutschland, ist ein Apostel, ein anderer Apostel aus Belgien. Er hat denen das Geld gegeben, damit die nach Dänemark gehen, um in dieser Gemeinde für ihn als Apostel zu beten. Parce que les gens sont dans la titrologie. Weil die Leute wollen diese Titel. Ils sont prêts à dépenser de l'argent. Und die sind bereit, Geld auszugeben. Mais ses frères, vous avez entendu son témoignage. Und vielleicht kennen manche das Zeugnis von diesem Bruder. Autant Internet. Das hat sich so im Internet verbreitet. Il a tellement escroqué les gens. Und er hat die Leute wahrhaftig abgezockt. Avec des femmes. Abgezockt in Dänemark, mit Frauen ist er gegangen. C'est terrible. Das war ganz schrecklich. Apôtre. Und er war aber Apostel.
Donc mes frères dans les Seigneurs, Liebe Geschwister. c'est triste. Les Das gens ist eigentlich sont ganz derrière la traurig. titrologie. Aber das Problem ist, die Leute sind hinter diesen Ils sont Titeln. prêts à dépenser de l'argent. Und die Leute sind bereit auszugeben für Titel. Geld zu bezahlen, um Apostel zu werden. Ce ne sont que des titres. Titel. Pardon, des fonctions. Funktionen. Apôtre, ça Ein fonction. Apostel ist nur eine Funktion. Pasteur, ça Ein fonction. Pastor ist eine Funktion. Évangéliste, elle Ein fonction. Evangelist zu sein, ist die Funktion. Docteur, elle fonction. Lehrer, Funktion. Alors, comme il fallait une fonction où il opposait fondement. Aber es brauchte eine Funktion, um das Fundament zu legen. Yangonande, les apôtres. Und das waren die Apostel. Yango Yesu a Und béni Jesus bango. hat dann diese 12 auserwählt. Il les a appelés à bengi 12, à nommer bango comme bino ba nommer ba apôtres. Und diese 12 nannte er Apostel. Parce que justement apôtre ça n'a pas posé fondement. Weil Apostel ist da, um das Fundament zu Yango na legen. fonction na bango. Und das ist die Funktion. Parce que tout le monde ne peut pas poser les fondements. Weil nicht jeder kann ein Fundament legen. Chacun a musani a ça. Jeder hat seine Aufgabe zu tun. Et na kati ba apôtre on a peu plus tard ba musupe ba pesa ba fonction ba évangéliste. Und in diesen Aposteln sieht man später, dass manche die Funktion von Evangelisten bekommen Ils haben. étaient disciples, Die waren Jünger, ils deviennent évangélistes. die wurden dann Evangelist. Les fonctions. Das ist die Funktion. Donc voilà pourquoi nous avons besoin de 12 Und deswegen hat Gott diese 12 berufen, als Apostel zu nennen. Na fonction, fallait que Wegen der Funktion. Ce sont des fonctions, ce ne sont pas des titres. Keine Titel, aber Funktionen. Titres na biso ba disciples, nous sommes des disciples. Wir sind einfach nur alle Jünger. Disciples, il y a des titres na yo. Das ist ein Titel. Parce que disciple, c'est lui, enfant de Dieu. Weil ein Jünger ist ein Kind Gottes. Aber heute kämpfen die Leute sogar um Titel. C'est triste. Das ist ganz traurig. Moi, en tout cas, je ne suis pas flatté qu'on m'appelle pasteur. Für mich ist das wirklich keine Ehre, Pastor zu nennen. Ça ne me tente pas. Das ist keine Ehre. Hein? Ça ne tente pas. Es gibt sogar Leute, wissen das eigentlich. Wenn man die nicht Pastor nennt, ist das wie wenn man unhöflich ist. Die sagen, warum bist du unhöflich zu mir? Moi, je vis sur Ich la habe das chair. selber erlebt sogar. Un pasteur, qui est frère, donc, mais à maudire, il a maudit. Ein Pastor, der hatte man Bruder genannt in der Gemeinde und der Pastor sagte dann zu demjenigen, der ihn Bruder nannte, ich verfluche dich. Essaye quand benga passer ga yo yebi a passer benga boni frère ako so ndeko boni benga quand même pasteur so benga frère donc pour na yo manquer respect. Also für viele Pastoren, wenn man die einfach Bruder nennt, das ist wirklich, als würde man unhöflich gegenüber denen sein. Pour na yo kitisier. Als ob man die erniedrigt. Nzoka mon frère, titre na yo nde yango wana Aber disciple. das ist eigentlich der Titel. Disciple nde yango wana yango enfant de Das moi na heißt nzambe. Kind Gottes. Moi na nzambe yango yango ba frère. Und Kind Gottes heißt Bruder. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Un frère est plus grand qu'un pasteur. Ein Bruder ist größer als ein Pastor. Parce qu'il n'y a pas de pasteur sans frère. Weil es gibt keinen Pastor ohne Bruder zu sein. Ba pasteur na ba fonction ba tirer bango na kati ya ba frère. Das sind Funktionen, die man denen gegeben Donc na hat. kati ya ba disciple ne ba tirer bango. Bino moni clairement que maman une question clairement au moni omoko et là qui d'abord lisanga et belé ba disciple na kati na bango. Nde ba bimi ba bengi ba apôtre. Und man muss, so wie du die Frage gestellt hast, da sehen wir, dass das waren mehrere Jünger und aus diesen Jüngern kamen Apostel. Donc il y a pas de frères. Il n'y a pas de pasteurs, apôtres sans frères. Es gibt keinen Apostel ohne Jünger oder ohne Bruder zu sein. C'est très important. Das ist nämlich das Un frère est Wichtige. plus grand qu'un Ein pasteur. Bruder ist eigentlich größer als ein Pastor. C'est un frère qui deviendra demain apôtre ou pasteur. Als Bruder kannst du Pastor werden. Qui aura fonction. Erst als Bruder kannst du diese Funktion bekommen. Mais pasteur a sa fonction frère. Aber nicht ein Pastor bekommt die Funktion Bruder. D'abord, Erstmal. pasteur et frère. Erstmal Bruder. Donc disciple. Erstmal Jünger. Donc enfant de Dieu. Kind Gottes. Sois fier si on t'appelle Sei frère. einfach nur stolz, Kind Gottes zu sein. Sois fier si Sei on stolz. t'appelle frère. Donc Wenn man dich tu Bruder es nennt, disciple. wenn man dich Schwester Tu es nennt, enfant de Dieu. wenn du Kind Gottes Tu es heißt. honoré les babengyo frère. Es ist eine Ehre, Bruder zu Les sein. babengyo frère, on va reconnaître yo Weil aux enfants de Dieu. das erkennt dich an als Kind Gottes. Quand tu m'appelles frère, ça veut dire que là tu m'as reconnu que je suis enfant de Dieu. Wenn man mich Bruder nennt, das sagt mir, dass man mich als Kind Gottes erkennt. Alléluia. Amen. Mais quand tu m'appelles pasteur, on reconnaître qu'il y a une fonction dans Wenn du salle. mich aber Pastor nennst,
In dem Moment erkennst du nur die Funktion an, aber erkennst du mich als Kind Gottes an? Nein. O reconnaître des fonctions, reconnaître qui moi na nzambe na Du ngata. erkennst nicht meine Kind Gottes an, aber meine Funktion. Est-ce que mutu mo zo comprendre nga malamu? Ich weiß gar nicht, ob ihr mich alle überhaupt versteht. Na bi que so compliqué bino peut-être. O Vielleicht besana ist- oyoka yoka makambo Ja, boite. ich weiß, für viele ist das jetzt ein bisschen kompliziert. Là o bengi nga apôtre, pasteur, docteur, prophète. Wenn du mich Pastor nennst, Lehrer, Apostel, Prophet, O reconnaître des fonctions na ngai. damit erkennst du meine Funktion Na an kati ya corps de Christ. im Leib Christi. Mais là o benga frère. Nennst du mich aber Bruder, O reconnaître nga lokola citoyen du ciel. dann erkennst du mich an als Bewohner des Himmels. Un pasteur n'est pas forcément citoyen Weil du ein ciel. Pastor ist nicht unbedingt Bewohner des Mais Himmels. un frère est Aber ein 100% Bruder. citoyen du ciel. Ein Bruder ist es 100%ig. Parce que frère, il y a des disciples à Christ. Weil ein Bruder ist ein Jünger Jesus. Il y a des enfants de Dieu. Das ist ein Kind Gottes. Et vous avez vu, pour être disciple ou enfant de Dieu ou frère, la Bible est claire. Und die Bibel ist deutlich, um Bruder zu werden, Moutoua a séparé. D'abord, Das ist il derjenige, a séparé na Yemoko. der sich von sich selbst C'est trennt. grave. O séparé na Yomoko. Das ist eigentlich sehr hart, ne? Sich von sich selbst zu trennen. O séparé na maman na papa na yo. Von deinen Eltern, Na bandeko na yo. von deinen Geschwistern. Babi wana ndo komi disciple. Dann bist du ein Jünger. Ndo komi frère. Du bist eine Schwester Enfant oder de Bruder, Dieu. Kind Gottes. Les gens payent d'argent. Aber die Pas Leute comme un sind bereit, pasteur. Geld zu bezahlen, um Pastor zu werden. Bafuti mbongo. Die bezahlen Geld. C'est grave. Das ist schlimm. Bah, comme c'est pas reconnaître le Einfach pasteur. nur, Futi um mbongo. Pastor anerkannt zu werden. Et c'est ist ein pourquoi nous Weg. voyons des scandales aujourd'hui. Aber deswegen gibt es auch so viele Skandale. Il y a beaucoup de scandales dans notre assemblée, le lot. Es gibt viele Skandale in den Gemeinden heute. Parce que bateau, pasteur, ne sont pas forcément des disciples à Christ. Weil die Leute, die heute Pastoren geworden sind, Evangelisten, die sind auch keine Jünger eigentlich. Les gens, comme si par rapport à sentiment. Aber manche wollen sich aus Gefühl so nennen. Comme on peut ça pasteur mbongo mingi. Ja, wenn du immer den Pastor Geld gibst, Ah, yep, non, chaque mois, ça repère ça mbongo te. der gibt mir jeden Monat Geld. Allez, Mukoloya. Das heißt, dann Évangéliste. kann man schon damit rechnen, dass derjenige dann Evangelist wird. Mukoloya. Reconnaître les amis sur votre union, Dann wird man den pasteur. anerkennen vor allen Leuten, der ist Apostel. Pastor geworden, Apostel. Autant so, peut ça dimi mingi. Oder du gibst immer den Zehnten. Ah, y a ça dima bien. Der gibt mir immer den Zehnten, Pasteur. der wird zu Pastor. Il y a beaucoup de pasteurs. Und es gibt so viele Pastoren, Oyo Bazali, ils n'ont pas été des disciples. die waren keine Jünger. Il y a un scandale Und deswegen gibt es heutzutage viel na pesi no Skandal. kaka témoignage ndeko wana mbala. Ich gebe euch nur ein Daniel. Beispiel von diesem Bruder Unter Daniel aus Internet, Dänemark. Das hat sich so verbreitet. Et pasteur oyo akomisaki akene ko komise apôtre ye moka lekin internet na tala ye na YouTube azo reconnaître azo abi ngana na yebaki te ke atambolaki na mwasi ya batu mais ye moka fungulinga mutema yebisinga vérité. Und dieser Pastor, der dann diesen Mann als Apostel für ihn gebetet hat, der kam ins Internet und hat gesagt, ich erkenne an, dass es ein Fehler von mir war, ihn als Pastor anzuerkennen, Apostel, aber ich wusste nicht, was für ein Leben er geführt hat. Parce qu'au début azako boya kondimango. Weil am Anfang hat dieser Mann, der ihn zum Apostel gebetet hat das immer verneint. Quand il y a eu des preuves à l'équipe, en tout cas, liboso na yeba kite on a zoro ndimate mais yemo Aber ka dann- le na solo na bisinga vérité boyangwa. Es gab sogar so viele Beweise, dass er dann wirklich vor YouTube getreten und sagte, ich erkenne an, das war ein Fehler, aber ich habe ihn nicht gekannt. Na moya dernièrement bandeko na kati église so na genre na eza na YouTube bandeko bakeko bazako bakeko ko menacer ya Und peso das ba mbongo kam- na bango lié bango Das kam sogar bango. so weit, dass dieser Mann in Dänemark hat die Leute in der Gemeinde so abgezockt, dass die ganze Geschwister sich zusammengetan haben und ihn jetzt drohen und sagen, wir wollen jetzt unser Geld zurück. Wir haben verstanden, wer du wirklich bist. Wir wollen unser Geld zurück und wir wollen nichts mehr mit dir zu tun haben. Un apôtre. War aber ein Apostel. Pour vous dire que un apôtre n'est pas forcément un Und disciple deswegen du möchte ich Seigneur. sagen, ein Apostel ist nicht unbedingt ein Et je dois Jünger. encore vous choquer. Und vielleicht schockiert euch das jetzt. Ba pasteur, ba apôtre bozoka lelo, ba évangéliste bozoka lelo. Viele Apostel, Evangelisten, Pastoren, die ihr heutzutage hört, Ko baza ba bana na nzambe kat na bonto ba disciple ya Yesu. Baza otanga na misaki. die wirklich auch Kinder Gottes sind, die kann man mit Finger abzählen. Donc mon frère, j'aimerais que tu comprennes aujourd'hui Und ich möchte, dass du heute verstehst, les regards du Seigneur welchen Blick der Herr hat sur ses disciples. auf seine Jünger. Un disciple n'est pas n'importe Das qui. ist nicht irgendjemand. Tu as le pouvoir du Seigneur de Du hast die marcher Macht. sur le diable et sa puissance. Du hast die Macht, über alle Mächte Satans zu treten.
C'est très important. Das ist sehr wichtig. Tu es un citoyen du Du ciel. bist ein Bewohner des Himmels, wie wir gelesen Ton nom haben. est écrit dans les Dein ciels. Name ist aufgeschrieben im Himmel. C'est toi un disciple. Du bist ein Jünger, Mes frères dans le Seigneur. liebe Geschwister. Et la Bible dit encore, Und die pour Bibel clôturer, sagt, pour clôturer, um zu beenden, pour clôturer, tout le temps, Tobaki, 7, 28, hein? wir hatten gesagt, Lukas 7, Vers Luc 7, 28, 28, pour clôturer. damit wir beenden. Nalobi, lobi, beaucoup manatanga pour Nathan. Ihr könnt euch das notieren, dann lese ich vor, aufgrund der Zeit. Nalobi, je vous le dis, parmi ceux qui sont nés des femmes, il n'y en a point de plus grand que Jean. Cependant, le plus petit dans le royaume de Dieu est plus grand que lui. Denn ich sage euch, unter denen, die von Frauen geboren sind, gibt es keinen größeren Propheten als Johannes, den Täufer. Doch der Kleinste im Reich Gottes ist größer als er. Est-ce que vous pouvez comprendre les versets, s'il vous plaît? Ich habe eine Frage, hat jemand diesen Vers wirklich verstanden? Ich Lass dir mal eine halbe Minute, das nochmal durchzulesen. Ja, Verset sogar. Das ist unser letzter Vers. Wie lautet der Vers nochmal? Lukas 7, Vers 28. Luc 7, 28. 28. Ça va? Balobi? Da heißt es, Na batu nyonso babotami na mama. von allen, die von Frauen geboren sind, Mon côté aza plus grand que Jean gibt Baptiste. es keinen größeren Propheten als Johannes den Täufer. Na bandeli. Ich wiederhole diesen Satz. Na batu nyonso babotami na mama. Von allen, unter allen, die von Frauen geboren Mon sind, côté aza plus grand que Jean gibt Baptiste. es keinen größeren Propheten als Johannes den Täufer. Yokasko paradoxe. Aber das Verset, Paradoxe daran, verset continue. der Vers geht weiter. Babi, le plus petit Doch der Kleinste dans le royaume de Dieu im Reich Gottes est plus grand que Jean-Baptiste. ist größer als er, Johannes den Täufer. Les Tobaki, qui sont les citoyens du royaume des cieux? Wer sind denn die Bewohner des Himmels? Die Jünger, Amen. Amen. Tobaki, ba disciple nde baza ba Jünger citoyen ya royaume, la Sind Bible le dit Bewohner noir des sur blanc. Himmels, sagt die Bibel. Verset si botangaki. Haben wir gelesen. Babi, bato abotami na ba mama, mutamu kole eleki Jean-Baptiste ali. Alle, die von Frauen geboren sind, gibt es keinen größeren als Johannes den Täufer. Mais le Aber plus petit, der Kleinste, donc ça veut dire que le plus petit disciple der kleinste Jünger est plus grand que Jean-Baptiste. im Reich ist größer als Johannes Parce que den les Täufer. disciples sont les citoyens du ciel. Weil die Jünger sind die Bewohner des Himmels. Verset le but noir sur Und blanc. der Vers sagt es schwarz auf weiß. Donc les disciples sont plus grands que Die, Jean-Baptiste. Die Jünger sind größer als Johannes der Täufer. Vous pouvez imaginer, Stellt euch vor. un disciple est plus grand. Mutumukete. Ein Jünger ist nichts Kleines. J'aimerais bien aimer dans les Seigneur, tu comprends. Tu vas qui toujours les regards du Seigneur sur son Ich wollte disciple. einfach, dass ihr das hiermit versteht, welchen Blick Jesus auf seine Jünger richtet. Nzamba otala disciple na lisunini. Mit welchem Auge betrachtet Jesus seine Jünger? Ozali plus grand Du bist größer que Jean-Baptiste. als Johannes der Alors que Täufer. Jean-Baptiste azobangisa bato. Johannes der Täufer machte den Leuten Angst. Azobangisa. Er hatte Angst gemacht. Mais il est plus grand que Du bist Jean-Baptiste. größer, Parce que tu es tout simplement un disciple du Seigneur. weil du bist ein Jünger Gottes. Bien dans le Seigneur. Liebe Geschwister, Cause intimidé na ba titre te. sei nicht eingeschüchtert von den Ba ganzen baby si ba Titeln. via ba tupo na ba titre. Viele Leute, deren Leben sind zerstört worden, sogar wegen Titeln. Alléluia. Amen. Titre munene. Das größte Titel, Yangwana oyo ozali. das ist das, was du bist. Alléluia. Amen. Disciple ezali disciple ya fonction te. Ein Jünger zu sein ist keine Funktion. C'est la vie. Das ist dein Leben. Eza titre na yo eza collé na yo yango Das wana. lebt an dir. Eza vie mobimba. Das ist dein ganzes Leben. Mais pasteur eza fonction. Aber Pastor zu sein ist eine Funktion. Yango pasteur ekotika na mabele. Und dieses Pastor sein wird auf Erde zurückbleiben. Apôtre eza fonction. Apostel ist eine Funktion. Yango apôtre ekotika na Das wird mabele. auf der Erde zurückbleiben. Prophète ali fonction. Propheten. Yango ki prophète ekotika na Das wird mabele. alles auf die Erde zurückbleiben. Mais disciple ezali titre Aber na yo. Jünger ist dein Titel. Alléluia. Amen. Disciple okota na bokonzi ya likolo. Mit dem Jünger gehst du in den Himmelreich.
Les disciples vont entrer dans les Die ciels. Jünger gehen in den Himmelreich. Ce sont les disciples de Bakota na Das Bokonzali. sind die Jünger. Parce que la Bible est clairement que Bokomami Weil die Bibel sagt, eure Namen sind aufgeschrieben na likolo. im Himmelreich. Bokomami na likolo. Es steht geschrieben. Alléluia. Amen. Kozana soma batitre wana te. Und du sollst dich nicht fürchten vor diesen Titeln. Somme tabengyo fier frère à reconnaître yo kozali disciple. Wenn jemand dich Bruder nennt, dann erkennt man dich an als Jünger. Somme tabengyo pasteur Wenn dich jemand Pastor nennt, à reconnaître quand des fonctions na yo. dann erkennt man deine Funktion. Fonction otika wana mabele. Und das wird alles auf der Erde zurückbleiben. Amen. Amen. Beaucoup sont détruits à cause de ba titre, ba église baby pour la ba titre. Die Gemeinde ist zerstört wegen Titeln. Ozoluka Die Leute suchen danach. ya kosomba pe Sie kosomba. wollen das sogar erkaufen. Titre ya solo ya ngonde yozana. Aber der wahre Titel ist, was du bist. Disciple à Christ, Und zwar der Jünger. enfant de Dieu. Als Kind Gottes. Otobeng sous frère, Bruder oder Schwester. frère, Bruder enfant oder de Dieu, Schwester oder Kind Gottes. disciple. Jünger. Eloko moko, eze eloko moko. Es ist alles eins. Un frère, c'est un disciple, c'est lui un enfant de Dieu, c'est Weil lui un frère. ein Jünger ist ein Kind Gottes. Muto abengyo frère honoreo. Jemand, der dich Bruder oder Schwester nennt, ehrt dich. Alléluia. Na l'église mususu, nazoka soki pasteur asiliki abi à partir de lo bandeko no so bo benga frère. In manchen Gemeinden habe ich gehört, wenn der Pastor sauer ist, dann sagt er zu allen Geschwistern der Gemeinde, ab jetzt nennt ihr den nur noch Bruder. Na ensemble moko boye na les gars na Frankfurt. Das war in einer Gemeinde, wo ich war in Frankfurt. Pasteur asiliki. Der Pastor war sauer Aisi bandeko. Bon benga pasteur mon frère. und sagte, ab jetzt nennt ihr diesen Pastor nur noch Bruder. Donc pona bango ba punir pasteur. Also für ihn war das eine Art Strafe. Oh. Donc bengo frère pour la bango ba pesi au punition. Für ihn war das eine Art Strafe, dich Bruder zu Ozo nennen. mona niveau ignorance. Schaut mal, welche Ignoranz. Un frère, Bruder. c'est un honneur. Das ist eine Ehre. Muta honoré ngai abenga frère. Jemand ehrt mich, wenn er mich Bruder Nde nennt. honoré ngai. Das ehrt mich. So benga pasteur ou reconnaître des fonctions musana osala. Wenn du mich Pastor Na nennst, kata erkennst Christi. du nur meine Arbeit im Leib Christi. Mais un pasteur n'est pas forcément un frère. Aber ein Pastor ist nicht unbedingt ein Bruder. Mais un frère, un disciple, un enfant de Dieu. Aber ein Jünger, C'est ça nos titres. das ist unser Titel. Basa batamukete. Das ist nicht immer kleines. C'est pourquoi, pour clôturer mes frères dans le Seigneur, Zu beenden, bien mes dans le Seigneur, l'air nzamba liko abikisa Saoul. als Gott Saulus retten wollte, Atindi Pierre, hein? Vous avez compris maintenant? er schickte nicht den Petrus. Atindi Pierre, hein? Nicht den Petrus. Pour Samarie, c'était Pierre et Jean. Für Samaria war das Petrus und Johannes. Mais Samarie n'était pas un danger pour Aber l'Église. das war keine Gefahr. Pour Corneille, Für Cornelius c'était Pierre. war das Petrus. Pierre n'était pas une menace pour les enfants de Petrus Dieu. war keine Gewalt oder keine Drohung für die Kinder Gottes. Mais c'est lui qui était une menace pour l'Église. Aber derjenige, der eine Drohung war, C'est lui qui était une menace pour les enfants de der für die Dieu. Kinder Gottes eine Drohung war, Saoul, Saulus, Azo Bangi Sabat, der machte die Leute an, Azo der Boma. hat getötet. Mais tangu pour la lobiko na Für ye, seine Rettung Nzamba tindi un disciple. schickte Gott einen Jünger. Alléluia. Amen. Azata na titre, azana ni qui passe sans passer Er war kein Pastor, disciple. nix. Jünger einfach. Pourquoi? Warum? Parce que disciple ratakate. Weil ein Jünger, der ist immer da. Mission va passer disciple Die ratakate. Mission, die man an Jüngern aufträgt, das Mais mission va der passer wird das pasteur erfüllen. pour rater. Aber eine Mission, das ein Pastor bekommt, das kann auch misslingen. Parce que pasteur n'est pas forcément un disciple. Ein Pastor ist nicht unbedingt ein Jünger. Il y a des pasteurs qui ont un embrouillement. Es gibt auch Pastoren, die einfach so reingekommen sind. Mais disciple ratakate. Aber ein Jünger ist immer da. Pour Paul, il y a danger pour l'église. Un disciple n'aime pas ça. Für Paulus, der eine Gefahr war, hat das ein Jünger gemacht. Parce que la Bible dit clairement. Denn die Bibel sagt, Voici, je vous ai donné le pouvoir, ich ma gebe euch die disciple. Vollmacht. Babi, il appela les 70. Und Gott nannte die 70 Ma disciple. Appelle ce Jünger, pouvoir. er gab ihnen die Vollmacht. Il a donné le pouvoir aux disciples. Er hat die Vollmacht gegeben den Jüngern. Sur toute la puissance de l'ennemi. Auf alle Gewalten des Feindes. Disciple, azali muto abangisaka. Ein Jünger ist jemand, der Angst macht. Aza char de combat. Der ist wie ein Herr. Un enfant de l'air, azali char de combat. Ein Kind Gottes. Pona nini mwana nzambo zobanga. Warum hast du immer Angst? Moni oyebi regard nzamba za nango Weil pona du yo. weißt gar nicht, wie Gott dich betrachtet. Soit tu n'es pas encore disciple. Oder entweder weißt du das nicht oder du bist gar kein Jünger. Nano mi yini yo moko te. Also das heißt, du bist noch nicht von dir selber Nano zurückgetreten. yini mama na papa na Du yo bist noch nicht te. von deinen Eltern zurückgetreten. Nano yini bandeko no Auch nicht te. von deinen Geschwistern. Pona Yesu. Für Jesus. Ah, yango wana oza disciple te. Deswegen, dann bist du auch kein Jünger.
Un disciple à Weil Banga. ein Jünger, der hat auch keine Angst davor. Auch wenn Abanga er yolo sich wote. trennt von den Un Familien. disciple Yesu ali chamutu bakata. Ein Jünger ist wirklich bereit, egal was kommt. Alléluia. Amen. Maombeli kana l'église oh non c'est la pasteur, non c'est la pasteur aya ko sambela pona mwana nga na ndako. Es gibt Fälle, wo die Leute sagen, ich warte auf den Pastor, ich habe jetzt ein Neugeborenes und ich warte, bis der Pastor kommt, um für das Baby zu beten. Oh naboti. Ich habe ein Baby bekommen. Non c'est la pasteur au sambela mwana nga na Ich ndako. warte, bis der Pastor kommt, um für mein Baby zu beten. Ah disciple Yesu. Jünger Jesus. Disciple Yesu. Jünger. Eza ba système. Das ist ein System. Oto salawa. Das alles, was wir machen, ist ein System. Bondela pona mwana yo. Bete für dein Kind. Un disciple. Du bist ein Jünger. Oh c'est la pasteur au sambela Warum mwana. wartest du, dass der Pastor für dein Kind betet? Bondela pona mwana yo. Bete für dein Kind. Tu es disciple à Du Christ. bist ein Jünger. Mais système teleme koti mingi. Aber da wir in diesem System befinden, Et comme na normal ki ezalaka nde bongo. wir halten das für normal, das ist so. Nalobi te ke pasteur akoya bondela pona Aber mwana ich yo. sage nicht, dass der Pastor nicht zu dir kommen kann, um für dich zu beten. Das meine ich nicht. Mabende eza ninga système te comme Aber te das ist- yene mtu fa ko bondela pona mwana. Nur, das ist nicht gut, wenn das ein System wird, wo Alors nur der Pastor alors dafür beten yuza kann. disciple Obwohl, Yesu. du bist ein Jünger. Autobota tu peux prier pour ton enfant. Wenn du ein Baby bekommen hast, kannst du für dein Baby beten. Alléluia. Amen. Ah mes frères, système eza mabe. Das System ist nicht gut. Système est dépouillé ba disciple na nguya na bango. Das System hat den Kindern Gottes die Macht geraubt. Bazwi nguya nyonso batina mito ba pasteur. Und die haben deren ganze Macht auf Pastoren gelegt. Bazwi nguya nyonso batina mito ba apôtre. Ganze Macht haben die den Aposteln Bazwi gegeben. nguya nyonso batina muto ba prophète. Auf den Propheten. Ba dépouillé ba disciple na nguya na bango. Und man hat den Jüngern deren Macht weggenommen. Eloko nyonso mona ke te apôtre nde fa ko sala ngo. Alles muss der Apostel machen. Talaka apôtre fa bénir biso nan. Schau mal, der Apostel muss uns jetzt segnen. Et apôtre fa bénir talaka mbula sika fa apôtre a bénir nanu biso. Das ist ja das neue Jahr, also muss der Apostel uns alle erstmal segnen. Ba Bible obi appelle 5 ministères pour l'édification du corps de Christ. Die Bibel sagt, Jesus gab die 5 Dienste für die Erbauung des Leib Christi. Pour le perfectionnement des saints Für die Vollkommenheit der Heiligen. en vue de l'œuvre du ministère. Für den Dienst. Oromone sika moko te Du wirst nirgends sehen, ba pesi 5 ministères pour ba pambola bane. nirgends sehen wir, dass die Bibel sagt, die 5 Dienste sind da, um die Jahre der Leute zu segnen. Te Nein. pambola ne na yo. Vous êtes disciple. Segne dein Jahr. Du Tu bist doch ein es Jünger. porteur ya puissance akolo. Du bist doch auch ein Jünger des Herrn. Yesu a puissance kat na yo. Jesus hat dir die Macht gegeben. Il vous a donné le pouvoir. Er gab euch die Macht. Nein. Moi on ozobela, ozo c'est la pasteur ya no sambela pona. Disciple Yesu. Jünger, wenn auch dein Kind krank ist, musst du nicht warten, bis der Pastor. Pona nini système est dépouillé bino nguya na bino Warum boye. hat euch das System die Macht genommen? Moi nazobela, zo autorité oza disciple Yesu, chassez ba démon. Wenn ein Kind krank ist, dann nimm die Autorität, vertreibe die Geister. Amen. Ah mes frères, les regards du Seigneur Die sur ses Blicke des disciples. Herrn. Rette. Que Dieu soit loué. Nous avons largement recueilli. Die Zeit ist schon voran. En tout cas, moi, on a continué tellement to que musika mingi. Wenn wir jetzt weitermachen, dann geht das noch länger. Nalingi oyeba valeur na yo. Ich möchte, dass du deinen Wert kennst Étant que disciple, als Jünger. tu es plus puissant, plus Du bist grand que sehr Jean-Baptiste. mächtig. Du bist größer als Johannes der Täufer. Mais ce qu'on rendre compte que aux années vraiment disciple à Yesu te, Aber wenn dir klar wird, dass du noch gar kein Jünger bist, pour mes alite, ist das auch kein Problem. Yesu son abo moi. Jesus lebt. Bible t'a si clairement nini faut ça là pour comme disciple à Yesu. Jesus sagt, die Bibel sagt uns ja, was du machen sollst, um Jünger zu werden. Babi c'est lui oya ko renoncer na yemo côté, a ko renoncer na ba maman na papa na Du yete. musst zurücktreten von dir selbst, von deinen Eltern und deiner Familie, sonst bist du nicht würdig, ein Jünger zu sein. Et lui ko ba ko mi mise à part pour na Yesu. Du musst abgesondert werden für Gott. Au continue école à Yesu. Du musst in die Schule des Tu Herrn. peux devenir disciple. Si vous kannst du sentez Jünger que tu werden. n'es pas encore disciple, tu peux devenir Wenn disciple. du merkst, du bist noch kein Jünger, kannst du Jünger werden. Mais peut-être vous êtes disciple, mais vous avez na ignorance. Vielleicht bist du ein Jünger, aber du hast diese Unwissenheit gehabt. Répands-toi tout simplement. Da kannst du dich bekehren. Reprends ba droit na yo. Und nehme wieder deine Rechte. Répands-toi parce que quand on est ignorant, Sage, Herr, ich habe in Unwissenheit gelebt. naïba qui te regarde, vous avez nango pour Ich nanga tant wusste que nicht, disciple. welchen Blick du auf mich hast als dein Jünger. Et na récupérer place nanga qui disciple. Und ich nehme wieder meinen Platz. Alléluia. Amen. Amen. Que Dieu soit loué en tout cas mes frères. Gott sei gelobt, liebe Nous Geschwister. allons prier pendant 2 Wir minutes. werden 2 Minuten beten.
Nous sommes à la fin. Wir sind fast am Ende. Lève ta voix. Erhebe deine Stimme. Prie ton Dieu. Bete zu Gott. Si tu sens que tu n'es pas encore un vrai disciple Wenn du du Seigneur, merkst, dass du noch kein Jünger Gottes bist, pardon. Si tu sens que tu n'es pas encore un vrai disciple du wenn du Seigneur, merkst, dass du noch kein Jünger Gottes bist, mon frère dans le Seigneur, liebe Geschwister, tu peux devenir un disciple du kannst es werden. par la décision que tu peux Durch prendre deine aujourd'hui. Entscheidung, die du heute noch treffen kannst. Si tu sens que j'étais dans l'ignorance, Wenn du merkst, dass du in Unwissenheit warst, nous sommes en tant que disciple, nous sommes plus grand même qu'un pasteur. dass du größer bist als ein Pastor, Parce que pasteur a outil de 4 n'a pas disciple. weil ein Pastor kommt von den Jüngern. Répands-toi, pour récupérer place n'a pas disciple. Bekehre dich und nimm den Platz wieder des Jüngers. Élève ta voix. Hebe deine Stimme. Nous prions. Lass uns beten. Alléluia.